Hallo, grüß euch und herzlich willkommen auf unserem Kanal Doppelt heute besser. Im heutigen Video wollen wir nur im Dialekt sprechen und damit ihr seht, wie wir über verschiedene Themen reden, haben wir uns ein kleines Spiel überlegt. Und wie funktioniert das Spiel? Wir haben Karten für euch vorbereitet und wir werden immer eine Karten davon ziehen und auf jeder dieser Karten steht ein Begriff. Und die Person, die die Karten zieht, muss spontan eine Frage stellen. Und die andere Person muss darauf antworten. Und wenn es noch ein bisschen schwierig ist für euch alles zu verstehen, dann lasst euch gern das Transkript in der Videobeschreibung runter. Da ist nochmal alles auf Hochdeutsch. Ja dann, los geht's! Dann fange ich gleich mal an mit dem ersten Begriff. Der Supermarkt. Was kaufst du immer ein, wenn du in den Supermarkt gehst? Gute Frage. Am liebsten kaufe ich Obst und Gemüse ein. Nächster Begriff. Hobbys. Was machst du gerne in deiner Freizeit? Am liebsten gehe ich wandern. Der Urlaub. Wo darfst du gerne mal in Urlaub fahren? Eine gute Frage. Ich würde gern nach Kanada fahren. Die Reise. Was nimmst du immer mit, wenn du wegfährst? Das ist eine gute Frage. Ich glaube, was immer dabei ist Wasserflaschen. Der Geburtstag. In welchem Monat hast du Geburtstag? Einfach. Juli. Die Arbeit. Bist du eher eine Frühaufsteherin, also arbeitest du lieber in der Früh oder lieber am Abend? Ich arbeite lieber in der Früh mittlerweile, weil ich da konzentrierter bin. Der Hunger. Hast du gerade Hunger? Ja, ein bisschen Hunger habe ich, ja. Das Wetter. Wie war das Wetter gestern? Gestern war es ziemlich sonnig und warm. Der Plan für heute. Was ist dein Plan für heute am Nachmittag? Ich will noch spazieren gehen und ein bisschen vorbereiten für nächste Woche. Die Uhrzeit, wie spät ist? Ich weiß gerade nicht. Ich glaube, es ist so 4 am Nachmittag. Und der letzte Begriff. Das Verkehrsmittel. Was ist dein Lieblingsverkehrsmittel? Ich glaube, das ist das Radl. Ja, ich fahre voll gern mit Radl. So, das war's schon wieder von heute. Wir hoffen, es hat euch Spaß gemacht und vor allem, dass ihr ein bisschen was von unserem Dialekt gelernt habt, beziehungsweise auch was verstehen habt können. Wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Wir freuen uns auf euch und bis dahin nicht vergessen, gemeinsam macht Deutsch lernen doppelt so viel Spaß.